So, hier gibt es jetzt als erstes einen Bananenshake mit 2 reifen Bananen, einer Kurkuma, also einer Gurke. Hier sind die Bananen und Ingwer. Und ich sage immer dazu without sugar, also ohne Zucker, weil die gerne immer noch Zucker reintun. Nehme ich noch mit für den Strand. Das ist eine gelbe Wassermelone und eine Ananas. Peso gekostet. Das sind umgerechnet um die 5 Euro, die ganzen Sachen. So, und da es draußen regnet, bekommen wir jetzt hier eine Thai-Massage, umgerechnet für 8 Euro eine Stunde. Ich freue mich richtig drauf und jetzt ja so richtig durchgeknetet zu werden.